Ich häng hier oben fest auf der Verfolgung Komm schon, ich... Tobi hast du auch schon rot Was ist rot? Tank Der Bion ist doch die Tanke Trotzdem Tobi, wo bist du? Jawohl, er fährt Alter Tobi, wie schnell fährst du denn da runter? Ach Quatsch Wie viel Schaden hast du? Nicht eingraben Sandkasten ist später Oh Kraftstoff, Kraftstoff Muss grad gucken wo ich lang fahr Ich komm mit nem Tanklaster Ich bin beim Bremsen grad vollgerutscht, er fährst nicht rein Ok Michi Ja Du willst es nicht wagen, aber du musst Guck wo wir hoch müssen Warte Das schafft man nicht Tobi, das hab ich nicht mehr mit Winden und allem geschafft Ach du heilige Da kommst du nicht hoch, musst du auf jeden Fall zurück Zurück geht nicht Dreck im Scheiß Tobi Michi Boah Das ist Michi Fahr mal vor Ja nicht vor Ich brauch den Tank Ich kann aber nicht vorfahren, das ist das Problem Warum nicht? Warum nicht? Ja komisch Michi Das dich manchmal nicht geht Das fahr ich auch nicht, mach ich komisch Ungefährliches Wasser Oh Gott Erstmal Motor ausmachen Ja mach Motor aus Michi, wir warten bis wenn die bei der Verdeckung ist und mal gucken wo wir lang fahren Ok Ok Kein Ding Und ich komm mit dem Tanklaster hinterher gefahren Bin gleich bei euch Echt jetzt? Ja Naja fast Dauert noch Geht Wo ist denn diese Verdeckung alter? Wo ist denn diese Verdeckung alter? Wo sagen wir nur gerade aus? Noch ein Stück Noch ein Stück Noch ein Stück Noch ein Stück Wir nehmen einfach die Verdeckung und schieben sie woanders Geben sie auf unsere Werkstatt, dass wir nicht mit dahin teleportieren können Jawohl Oh ich fahre einfach durchs Wasser ey Das wird mit Sicherheit funktionieren Natürlich Wieso tödlich, wir haben eine Deckenbeleuchtung Ohhhh Ist einfach nicht besser Nicht? Ohhhh Hä, wer ist Lenny eigentlich da hochgeschafft? Wohl Lenny ist gleich da Wer ist Lenny eigentlich da hochgeschafft? Lol da ist gerade ein Stein neben mir geflogen Läuft bei dir Ich bin quasi neben der Verdeckung ab, ich sehe nicht Lol ich bin am Fuße des Vulkans hier wird's voll warm Der stinkt bestimmt voll Hier fließt voll die Lava runter Echt? Ach ne das ist bloß ein Licht oder? Keine Ahnung Ey man kann Zeit überspringen sich gerade Wir können die Nacht theoretisch überspringen Oh geil So? Lol Sehr gut Viel besser Erstmal Licht ausmachen Er hat nur Sprit verbraucht halt ne? Richtig Aber ihr seid ja direkt in einer Tanke also Weint nicht Hey ich hab voll weniger Sprit ey Und ich bin unterwegs Ey Wir stehen hier immer noch Ey Warte auf, jetzt müssen wir da wirklich hoch Ne ich glaub nicht Ja wenn nicht haben wir Probleme Egal wie, wir haben immer verkackt Wir haben sowieso schon ein großes Problem Wir kommen dann niemals hoch Tobi Und vielleicht eventuell Da kommt ihr nicht hoch, das ist 80% und da oben sind keine Bäume zum wünschen Oh scheiße Das funktioniert schon irgendwie Vielleicht müssen wir gleich hier geradeaus runter oder so Nein Ja am besten durch den Wald alle Bäume mitnehmen jawohl Richtig Und dann umfallen und tot Alter ihr habt ja den Weg hier schon so zerfickt ey Was? Batsch Das kann nicht Das kann nicht Das kann nicht Ja ihr fickt alles genau Wusste ich doch Thorsten Ich wusste es schon immer Ich bin gleich da Wir sind nur noch ganz große fette Steine Wohl ja Sehr gut Siehst du schon Nein Ich seh es Ich kann es riechen Ich kann es riechen Ich rieche deine Fotze Ich rieche deinen Arsch Boah alter Ja Lenny Los Gleich da und gleich kommt da so ein Stein für einen Hyperstein Eck fest Egal da ist ein Baum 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 Ein Baum Egal da ist ein Baum Echt Ja Zwei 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 Jawohl Nein wir sind nicht drinnen Oh Gott Michi Was denn Brems doch Oh Alter Wir sind da nicht drinnen Los Wie wir Oh nein Wir müssen mich verarschen Genau das Stück da Ok Ich dachte wir sind drin Rückwärts Nein sind wir nicht Wie rückwärts Ich mache jetzt voll Jolo-Matchen Oder wir fahren unten am Strand lang Im Wasser Oder ich mache jetzt den hier Boah ich kann tanken Ok da komme ich nicht gut Wo fährt Rammler lang Oh komm Tobi war noch Ein Stück Ich will tanken Michi will bloß tanken Ja Ich muss mein Ich muss mein Laster hier voll knallen Ich habe ein Tanklaster Ich habe nicht mal mehr ein Viertel Sprit Ich habe noch Ich muss irgendwie drehen 74 Ich muss den Berg hoch Hä Welchen Berg willst du hoch? Du bist den Berg hoch Wenn ich vergeblich hoch wollte Ja Tobi es wird zu schief gehen Wirklich Tobi So Michi los gehts Wie ich los gehts Tobi Ich kann nicht los fahren Tobi mehr als flippen wärst du da nicht Das weißt du ne Passt schon Los Tobi Michi los gehts Wahrscheinlich flipp ich ja Oh nein Ich bin auf deinem Hänger Nein Ich bin geflippt Echt jetzt? Oh nein Ich guck nur nach hinten Die Leute muss über Michi rüber fahren Ja über mich rüber Das hat nicht funktioniert Oh Mann Nö Jetzt muss mich jemand helfen Ja klar ich muss jetzt auftanken Ramla das fand eh nix Ne Mach schon Bestimmt flippt Ramla auch gleich Ich flipp auch noch Mit Flips Michi bewegt sich und leckt richtig geil rum Echt? Das ist ein Dubstep Hänger von Michi Jawohl ey Jawohl aufgetankt Michi du musst mir helfen Aufgetankt Zusatzteile betanken Keine Zusatzteile mit Betankfunktion verbaut ok Was muss ich machen? Du musst mich auswenschen Wer redet denn da? Ich hör keinen Ich fahr mal weiter Michi Michi aber du musst mich anwenschen Weil ich kann mich nicht anwenschen Weil ich kann mich nicht anwenschen Ja ich weiß Ich kann mich auch nicht anwenschen Ich muss euch ihn anwenschen können Ich hab keinen Punkt bei dir Ich musste noch weiter zurückfahren Ne ist Quatsch Alter Du kannst mich nicht anwenschen Ich bin gleich oben Du hast mich nicht anwenschen Du weißt hat es tiefgehend wird Warte Handbremse Hast du mich angewünscht Achso da Irgendwo da unten An deinem Tank Ähm Jawohl! Jawohl! Nice! Oh Michi, I love you! Leute, ich hänge in deinem Hänger. Lös mal die Windschwanderung. Nice Michi. Jawohl, ey. So. Michi, jetzt fahr mal bitte ein bisschen vor, damit ich mal auftanken kann. Ja, ich war hinter Tobi, Moment. Ähm, was? Ja, das ist nicht die Idee. Wir schieben uns jetzt gegenseitig hoch. Alter, wo geht's denn da links lang? Nirgends, okay. Und wie ist Lenny da hochgekommen? Ähm. Lenny ist da nicht hochgekommen. Äh, Tobi? Ja? Was machst du da unten? Fahr da hoch jetzt! Ich komm nicht hoch! Ja, das ist natürlich ein Problem. Du musst tanken! Oh nein! Nein! Willst du mich verarschen? Ich muss tanken! Jawohl! Das hat funktioniert. Alter. Warte mal jetzt, äh, 4000 Liter zusätzlich tanken. Nochmal 4000. Wo ist denn Lenny? Hä? Lenny steckt hier in der Scheiße. Ach so. Hm. Wirklich richtig krass in der Scheiße. Okay, ich fahr wieder zurück. Wie auch. Nein, das wird schief gehen. Nein, das funktioniert. Ich lebe noch. Wisse? Ich fahr auch mal zurück. Wisse? Hat funktioniert. Das Spiel macht mich echt fertig. Michi, vielleicht sollten wir den Berg wieder rückwärts hoch fahren. Mit meinem Hänger wirst du mich verarschen. Ich mach das auch grad mit Hänger. Ja, aber du. Euro Truck Simulator Erfahrung Michi. Ja, aber du. Euro Truck Simulator Erfahrung Michi. Alles safe. Passiert quasi nix. Euro Simulator Erfahrung. Ich hab grad 4000 Liter getankt. Ich kann euch danach wieder auftanken. Das war nicht mein Bedürfnis. Nein, mein Bedürfnis? Mein Bedürfnis kann ich nicht auftanken, aber es tut mir leid. Ja, ich weiß. Ist halt nicht so geil. Und Gras. Nee, Gras. Los. Voll Gras. Okay, doch, ne. Voll Gras. Oh, ey. Ohne Spaß. Rückwärtsfahrnummer hoch. Ficke echt gleich hier, alte Ommas, dass sie sterben. Ja, weil da unten kann man nicht weiter. Alter, Lenny. Was, du fixt, alte Ommas, bis die sterben. Ist aber nicht so nett. Nee, wa? Ich auch. Alter. Bist du geflippt, Lenny? Nein, ich stecke in der Scheiße. Schon wieder? Ich sag dir doch, die Drogen müssen aufhören. Michi, bist du unten weg? Ja. So, zurückgesetzt. Leck mich. Oh, Mann. Wir dürfen uns nicht raus. Michi hat einen Dubstep-Anhänger. Ja, ich mag halt Dubstep. Voll geil, das Ding. Ich will auch einen Dubstep-Anhänger. Ich muss Hals aufladen. Oma hat das nicht. Aber nur das Dubstep-Halz. Ach so, stimmt. Oh, ne, ne, ja. Tobi. Witzig. Ich hab mich nicht verkeilt. Oh, Gott. Oh, nice, Tobi. Sorry. Ich bin nicht rausgetappt. Loll. Gott, Ramla, ey. Lenny, bist du rausgetappt? Versehentlich. Aber ist alles noch gut? Noch, ja. Ey, Michi ist voll in der Pro. Ey, die Karre ist so scheiße. Die fährt sich schon in der Werkstatt fest. Das läuft nicht. Bin hier gleich raus. So, Michi, warte mal. Ich muss weiter zurücksetzen, wenn du hier lang gehst. Jawohl. Wie, wie, jawohl. Ach du heilige Scheiße. Loll. Aber wo soll man denn dann langfahren? Ist ja unmöglich, ey. Kling, da ist ein Baum vor mir. Ne, ne, das ist kein Baum, Tobi. Er tarnt sich nur so. Ist eigentlich ein Stein. Das ist ein brauner Stein. Das ist ein brauner Stein. Das ist ein brauner Stein. Oh, ich hab's geschafft. Nein. Ich hab schon wieder falsch gelingt. Warte. Ach du findest scheiße Laber. Ey, wünsch Michi doch einfach raus. Wie? Passt doch. Ey, stimmt. Ich könnte Michi rauswünschen. Ne, das kannst du nicht. Das ist unmöglich. Warte mal. Wär's Michi. Ähm. Michi ist ein grüner Baum. Es war einmal ein grüner Baum. Ein grüner Baum. Kann ich nicht anwünschen Michi. Ich kann dein Hänger nicht anwünschen. Ich kann dein Hänger nicht anwünschen. Aber warum denn nicht? Versuch's noch mal. Bei mir ging's auch nicht bei dir. Warte mal, ich muss mal dann ganz kurz noch ein bisschen fahren. Wenn nicht, dann lass Michi sich an dich festmachen. Stimmt. Aber ich bin Tobias. Doch, kann ich. Und wie ich das kann? Ich kann mich nicht an deinem Anhänger festmachen. Los, dann mach du dich jetzt an mich fest. Okay. An mich. An mir. Komm mal näher her. Will ich zurückfahren Michi? Ne. Ist unmöglich. Kann ich auch nicht an mich machen. Kann ich auch nicht an mich machen. Kann ich mich einfach die Handbremse an. Nein, er kann sich ja nicht mal an mir festmachen. Hätte ich die Handbremse nicht fest, dann bin ich voll. Boah Tobias. Sag mal Ramla, wieso schiebst du mich nicht einfach hoch? Äh nein, das ist das schlechste Idee. Wahrscheinlich. Ja, er explodiert. Als ob das in das Spiel gehen würde. Ja, das geht nicht. Aber boom, 300 Schaden. Boom, 300 Schaden. Oh Gott, ich brauch's nicht. Ja, ich krieg das hin man. Michi nein, ich muss rangieren. Dann fahr doch einfach. Okay. Nein! Du hast gesagt, ich soll fahren. Ja, aber nicht so. Anders. Ach so. Ach scheiße, Entschuldigung. Das hab ich mal wieder verwechselt. Boah, was denn für Scheiße. Oh nein, das ist eine schlechte Idee, Michael. So, das fahrt das gerade hin. Ja. Du, ich fahr jetzt. Ich fahr jetzt hier. Das wird auf jeden Fall funktionieren. Aber das nicht funktioniert, dann bin ich am Arsch. Ich bedenke, wir müssen da vorne um eine Kurve fahren. Nein, nein, müssen wir nicht. Allein gerade fahren ist schon schlimm genug mit dem Ding, ey. Ja. Wo müssen wir denn dann hier lang, ey? Woanders. Oh Gott. Ich hab mich zum Glück gar nicht verkeilt, ah ah. Ich fahr jetzt in die Wand hoch, ja. Stein! Marmor, Stein und... Oh nein! Huh! Du kannst schon riechen, die Verdeckung. Nice! Nice! Oh, das kann ich heute wieder so schief hochzufahren. Wahrscheinlich fäng ich jetzt hier voll in den Büschen, wa? Jetzt mach ich das. Ich hab Gas, du kackst dreckst Lutschi-Karre. Lutschi-Karre? Jawoll, die Lutschi-Karre. Alter, das würde ich auch gern. Ich will die Wendemöglichkeit. Gibt's hier nicht Michi, du musst rückwärts fahren. So viele Skills hab ich nicht mehr. Ah! Oh Gott, nicht da runter! Aber es gibt schlechte Idee. Oh Gott, Michi, was hast du gemacht? Doll? Oh nee, jetzt hat er sich verkalt oder was? Nee, nee. Er fährt noch. Michi, du musst noch mal nach vorne fahren. Nee, nee, muss ich nicht. Ich glaub, es wäre klüger gewesen, wenn man einfach hätte zurückgesetzt und dann noch mal neu angefahren werden. Das ist Quatsch. Das ist Quatsch. Jawohl! Wir fahren hier hoch, ja. Wir fahren hier hoch. Kein Ding. Wow! Ich darf auf Deckung, ey. Ja. So? Kein Ding? Ja. Die bringt uns gar nichts. Ich hab... Michi, du stehst definitiv gut. Ja, so muss das sein. Ja, das ist kein Ding, weil wir können's, ja? Achso, du willst jetzt hier mich wenden? Nee, wir wollen hier nicht wenden. Alter, Michi. Warte. Es funktioniert! Irgendwie. Oh Gott, da würdest du gleich kippen. Ich hab's im... Im Holz. Du hast es im Holz. Der kann dich lenken, der Mongo. Oh nein! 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 Jawohl! Ich lenke. Wie das aussieht, ey. Best. Warte mal kurz, Michi. Warte mal ganz kurz. Nein. Kannst du kurz nichts machen? Ich würde nie was tun. Okay, kann weitergehen. Du musst es aufnehmen. Die Karre, die gräbt sich echt instant ein hier. Ich muss jetzt einfach vorwärts fahren. Ganz schnell. Okay. Alter! Alter! Das schafft er das nicht. Kosti, du stehst deinen Weg. Gar nicht warm. Wohl! Ich hab gewendet! Kosti, ritt dich einfach zurück. Geht einfacher. Nein, ich wende jetzt auch so cool wie mich. Ich kann das. Oh Gott. Oh Gott. Ich hab meine Skills ausgepackt. Ich hab meine Skills ausgepackt und jetzt nicht richtig. Fast. Neu. Ja. Siehste? Ich kann das auch. Alter, da hinter dir geht es ein bisschen runter. Ist egal. Ich muss so. Michael Bay! Nein, nein. Die Explosion konnte ich mir leider nicht leisten. Nein! Oh Gott, Michi. Fahr gerade aus. Fahr gerade aus, Michi. Fahr gerade aus, Michi. Fahr gerade aus. Ich wünsche dich. Ich bin safe. Nein, dann fahr doch gerade aus. Ich bin safe. Ja, geht doch. Ich kann die nächste Verdeckung schon sehen. Jawohl! Fahr gerade aus, Michi. Tue ich. Ich hab deinen Holzfass in meiner Mumu. Was? Michi leckt bei mir immer ein bisschen. Tuch, sie steht da so am Rande. Ja, da geht es ein bisschen runter. Am Rande der Verzweiflung stehe ich, ja. So tief geht es da gar nicht runter. Kann man da nicht einfach links am Ufer lang fahren? Ne, fahr mal da runter. Alfa 280 von 300. Das mache ich jetzt. Michi, Michi, lass das mal jetzt machen. Okay. You only drive once. Boah, hat sich schon wieder so viel gebracht, ey. Yodo. Wir wissen, wo wir lang müssen. You only drive once, ja. Los geht's.